mitenanner vom Weihnachtsmarkt. Halbzeit in unserem Adventskalender. Und 12 Türchen kommen noch mit den besten Witzen aus unserem Vorentscheid. Und heute ein ganz besonderes Schmankerl. Denn heute hören Sie einen Witz aus der Kategorie Bärwurz, in der jeder Kandidat, ja, einen Witz erzählen musste, wo das Wort Bärwurz auftaucht. Der Kandidat heute, unser lieber Paul, wusste keinen Witz zum Thema Bärwurz und wie er das gelöst hat und ob er es geschafft hat, den Bärwurz einzubauen, das sehen Sie jetzt. Und kurzer Hinweis, am 25. gibt's ein besonderes Schmankerl, denn zum ersten Mal gibt's die Witzemeisterschaft komplett zu sehen auf unserer Homepage witzemeisterschaft.de. 25.12. statt der Helene Fischer. Jetzt die Witzemeisterschaft und jetzt heit am 12. sehen Sie jetzt den Witz über die Kategorie Bärwurz. Des muss bloß des Wort Bärwurz drin sei. Jetzt is Kreativität gefragt. Und wenn net, dann erzählst, dann heißt halt die Oma Bärwurz oder so. Also wenn ich das so gehört hab, was jetzt meine Vorgänger da so gesagt haben, was bleibt man übrig als das Knoblauchland? Wisst ihr, wo das Knoblauchland ist? Ja, östlich von Nürnberg. Das Knobelersland. Und da gibt's eine alte Frau, die ist aber schon längst gestorben. Aber die war immer gesund. Und dann hat der Doktor mal ihren Sohn gefragt, der schon an die 60 war und immer Bluthochdruck: „Ja, was ist denn mit deiner Mutter? Die kommt ja schon so lang nimmer. Wie geht's ihr denn? Die lebt doch noch.“ Und sagt er: „Natürlich, quietsch wie Gnecht is sie.“ „Ja, und woran liegt es?“ „Ja, die hat so einen stannigen Geruch da, sieht fast aus wie Steinhäger, aber das Etikett reißt sie immer weg. Melissengeist is auch net. Aber sie sagt immer, dreimal täglich muss sie das nemme. Und zwar nimmt's gleich zwei Gläsle. Und dann sagt sie immer den gleichen Spruch: Der Dokter muss mer selber sei.“ Versteht ihr das? Der Doktor muss man selber sein. Dankeschön, Dankeschön. Paul, ich schmeiß mich weg mit dir. Den Melissengeist bringt er nei, aber die Bärwurz net. Es is Wahnsinn. Wahnsinn. Es is ja ein Wahnsinn. Ja, mei, also, das nehmen wir mal, mutig. Und es ist tatsächlich nur Wasser bei dir drin. Also, es ist Wahnsinn. Applaus für unsere Kandidaten, meine Damen und Herren. Habt ihr einmal gewartet, bis das irgendwann Bärwurz sagt? Nix, Mann. So. Ja, funktioniert Weinen. Alles gut. Also,